und hopp. Bleib hier stehen. Er portet Das ist ja immer gut. weg, das Schwein. Und zack. Soll ich aufhören mit der Bubble? Das, irgendwie kommt hier ja nicht an jetzt gerade. Ja, ich merk's gerade. Ja, aber muss Auf dann die eine Leben Ursache mehr. haben. Hast du die 15 Stacks? Nee, die fange ich jetzt an. Wie gesagt, ein IP-Loch hast du jetzt so oder so. So, jetzt Feuer. Jetzt ist er weg. Liegt an der Bubble, sag ich ja. Nee, ich hatte Dings vergessen. Das Nein, das Simulacrum liegt war an der nicht. Bubble. Der Boss ist nur eine Sekunde, schon 4 Sekunden stunbar in der Bubble. Ja, aber ich hatte jetzt das Simulacrum nicht. Warte mal, hast du für die Bubble eine Rune drin, die irgendwie einfriert oder so ein Der, Scheiß? nee, Nein, Der verlangsamt die. der genau, verlangsamt bewegt die. und- Also du musst als erstes stampfen, bevor der das Ding hinlegt, weil das ist ein Radius. Okay, ja, dann weiß ich ja, beim Boss darf ich die Bubble nicht setzen. Kannst allerhöchstens mit schwarzem Loch irgendwelche Affixe von bestimmten Bossen wegziehen. Aber ansonsten machst du gar nichts. Dass ich das mal erleben darf. Dass wenn Rafa in der Gruppe, wo ich bin, dass kein Barb spielt. Ich denke, wir sollen das mal leer machen. Das ist ein Wunder. Jetzt, weil ich kein ZDH habe. Was leer machen? Ich denke, alle 3 Runden leer machen. Alle zwei. Das waren jetzt 2 Runden. Ja, deswegen sage ich ja, deswegen habe ich ja jetzt nichts gleich gestartet. Ja. Kann ich so schießen, oder? Und Feuer frei. Will fallen. Hier ist Ja, ich habe das mit dem 15.6, das ist schon eine Sache, ja. Also ja, die 15 Stacks brauchst du nicht immer. Blödsinn. Weiter, hier ist nicht mehr. Das braucht man nicht immer. Hier könnte man vielleicht noch mal. Hier ist ein Tag. Die sind schon naja. Gleich drüber und tschüss. Schön Dresch zusammenziehen. Ja, habe ich doch. Oh, jetzt haben wir hier ein Problem. Leck. Warum haben wir ein Leck? Hey, ich sehe meinen Ring nicht. 50% Flächen. Ja, habe ich gerade gesehen. Habe ich gerade gesehen. Und wenn die March. Das ist die March, wa? Ich Am habe besten finde ich hab einfach nur so auch, Leute, leck, Ja, leck, ja. einfach mal mitten in den Raum schreien. Leck, ja. Hast du früher auch immer gemacht, wenn wir gespielt haben. Leck, das muss er doch sehen. Ich sag, der ist nicht im Teamspeak, Kami. Ja, Als Pap schreiben, no news. Und dann sagt er so, jetzt bist du tot als Pap. Was bist du denn für einer? ja. Da vorne ist noch ein Blue am Ausgang. Ja, den kann ich höchstens auf der Fläche ziehen oder schießt runter. Aber der Necro ist wirklich nervig mit seiner kurzen Phase. Ja, 12 Sekunden, ne? Ja, ja. Auch gar nicht. Ganz ehrlich, da würde ich mal eine Phase aussetzen, dafür mal richtig. Ja. Also, Mach ich ja auch damals mal jetzt bei den manchmal. Dingens, was über den neuen spielt, weiß ich nicht, ob das dann noch Sinn macht. So. Ja klar, weil du mit dem neuen Ey, das kann nicht wahr sein. Attack Speed hochstecken kannst und da musst du eine Rotation für überspringen und das gibt Ja. dem Barb die Zeit zum Vorbereiten. Ja, Ja. ja, so habe ich es halt damals bei dem anderen auch gemacht. Ich kenne mich nur nicht mit dem neuen Bild aus, weißt du? Ja. Wollte ich jetzt nicht spekulieren oder so. Die setzen rein mit Kälterune, die die Attack Speed auf 15 stacken lässt und dann spielen die Giftphase. Aber weil das Stacken mit der Sense so lange dauert, müssen sie halt eine Rotation überspringen. Also ich Das kann ist jetzt hier voll nicht gut. wirklich was machen. Entweder geht er weiter oder seht zu, dass er ihn so tot kriegt.
Da nur 2 Pixel, das war's dann meistens theoretisch. Das kriegst du halt gar nicht vollendet. Hat mich früher gestört, wenn ich immer gespielt habe mit solchen Leuten. Die wollten dann immer in den 5 Sekunden direkt reinscheppern. Damals das gute Bild noch. Geht doch einfach, bitte. Entschuldigung fürs Spam hier. Nee, das hat nichts damit zu tun. Funktioniert nicht, das Ding gleich stellen. Das ist ein Blocker, der kommt. Oh, ich hänge jetzt hier selber fest. Ein Jaggerball. Boah, scheiß Arkan. Ja, und ich hing fest, konnte nicht kommen. Aber ich bin gleich. Wo bist du denn? Du musst immer nach außerhalb übrigens gehen, denn ja. Da hingehen, ey. Ja, Jetzt habe ich einen. das schrei immer. Den gelben, den habe ich jetzt eh nicht hinterhergekriegt. Willst du immer weiter verarschen, dass ich dann wäre, oder was? Und Schuss. Hier mal kurz. Hier. Kannst doch außerhalb der Phase eigentlich schießen, also bei dem Schaden. Völlig wurscht. Und Schuss. Weg. Da hinten geht's eine halbe Treppe runter. Und Stomp. Einer steht noch, ne? Ja, ja, da steht hier den. Jetzt geht's Treppe runter. Ich hab ja schon die Und ein Blocker. nächste Masse euch gesucht. Blocker ist egal, weil da kann ich die Mauern wegmachen. Ja, ja. Bevor du Und- schießt, okay. Stomp. Musst mir halt nur Welchen wir sagen, warten? Ich hab die doch gleich. halt nur sagen, bevor du schießt, dann kann ich die Mauern wegmachen. Und hopp. Gut. Ja, bin jetzt eingespielt mit denen jetzt. Ja? Hier ist ein bisschen was. 2 Packs. Ja, ja. Ein lauf gelber, mal noch ein ein bisschen blauer. hier in die Kurve, bitte in die Ecke, wo ich stehe. Möchte ich das haben. So, Kriegst 7. du doch. Oh, oh, das wird stehen vielleicht im schlimmsten Fall. Und Stomp. Hat schnellster Blau wieder verpisst. Ja, das Ach, ist der ein steht hier hinten, der Ja, dann Arsch. bleib mal da. Jetzt hast du ihn noch davor. Gut, auch weg. Der stand hinter mir, der konnte ich nicht erwischen. Das ist gut. So, Oh, oh. nächste Phase. Okay, setze mal den Hook nach links. Ja, Hier noch hin, da? für die Blues. Ah, warte. Die kommen gerade. Ich hatte in die Richtung Dings gemacht, aber der eine Blue ist noch nicht da. Und hopp. Ja, hüpf doch mal schneller raus. Oh, ey. Krieg hier eine Krise. Kurzes Leck und dann alles weg. Ach, jetzt. Spielwesen hängen draußen. Krieg ich auch nicht drin. Wir hauen ab. So, jetzt habe ich drinne Toll, ich mache eine Bubble auf dich und du gehst und rein. Feuer. Ja. Ja, wir hauen. Jetzt steht noch einer, gell? Ja, warte. Aber eigentlich müsste der noch reichen, der da steht, der Mob. Der fette. Will denn der hin? Ist weg. Nicht Wie? reicht.
Oh, ein Conduit, na toll. Das können wir gleich ziehen, brauchen wir ja nicht rumzucken. Oh, da 1%. unten ist noch ein gelber. Hier haben wir zwei. Wir brauchen nicht mehr. 1%. Also Ja, kein Problem machen, ne? wo ist denn der Arsch? Keine Bubble machen beim Boss. Wo ist denn der? Und, oh ja. Ja, da ist er die 4 Sekunden dann durchgestunt. Was? So ist er jetzt die 4 Sekunden durchgestunt. Passt alles. Ja. 2, 1, Feuer. Und, Der, oh ja. der Nekro, der musste, machst du eigentlich auf Entfernungsschaden, oder? Je weiter weg du bist, desto besser, oder? Das ist gekappt bei 50 Meter, der Zahlstein. Ja, mir ging es nur gerade darum, ich kann eine Bubble auf dich setzen, weil dann machst du nämlich mehr Schaden, wenn du in der Bubble bist. Aber nur dann, wenn er zuerst gestampft hat. Ansonsten hat er 100, also der Schrei geht nicht, die Strong Arms geht da nicht. Ach, Nee, ich will die Bubble ja nur auf den Totenbeschwörer machen. so. Ja, ich halte mir lieber meine Oh, Klappe. Mann, weg. Das war jetzt mein Gedanke. Das müsste doch funktionieren, oder? Ich kenne mich da leider nicht ganz aus mit dem neuen Bild, also ich möchte da keine falschen Informationen geben. Kann sein. So, ich muss. Die Bubble besagt ja, alles, jeder, der sich drin oder der drin steht, kriegt mehr Angriffsgeschwindigkeit, mehr Schaden und so weiter. Ja, richtig. Machst du den Helm wahrscheinlich auch für alle Ruhen, ne? Ja, Ich genau. muss unbedingt pinkeln. Weil ist das genau wie beim ZDH, wenn ich jetzt mit den Ketten bin. Wenn du die setzt, ne, das Problem finde ich bei den Bubble meistens immer dauerhaft unter den CC-Effekt. Ne? Genau. Aber wenn er aber den. es geht ja darum, dass der Nee, Totenbeschwörer pinkeln. dann in der Bubble ist, ne, aber nicht also der Gegner darf ich ja nicht in die Bubble packen.